Die Leute denken, sie wüssten alles über dich. Aufgrund deines Aussehens. Aber so einfach ist das nicht. Vor allem nicht bei mir. Ich hab schon ein bisschen... mehr zu bieten. Das war knapp. Entschuldige! Wer ist mein Braba-Junge? Mein Leben war perfekt. Aber eines Tages... gehört alles dir. Veränderte sich alles. Das ist ein Irrtum! Nina! Ferdinand! Ich weiß, man sieht mich und denkt groß. Du bist gigantorisch. Ich kann's kaum erwarten, dich den anderen vorzustellen. Die werden den ganzen Hof düngen. Man denkt furchteinflößend. Wer seid ihr denn? Ich bin Una. Ich bin das. Und ich bin Quadro. Was ist mit Tress? Wir reden nicht über Tress. Man denkt, er kann kämpfen. Ich bin hier, um einen Stier auszuwählen. Ich nehme Diesel. Scheiße, ich wär nicht gern du. Ich bin kein Kampfstier. Leute, helft ihr mir raus? Wir sind auf der wunderschönen Pferdelseiten. Und du bist auf der stiegerten Stierseiten. Noch einen schönen stiegerten Tag wünsch ich. Hey, Huff, Klaus! Hey, Huff, Greta! Nina braucht mich. Ich verschwinde von hier. Und ich lass niemanden zurück. Der beste Plan der Welt! Mach uns einfach alles genau nach. Vielleicht doch nicht alles und nicht genau. Alle rein! Gib Gas! Wartet auf mich! Darauf habe ich mein flohbefallenes Leben lang gewartet. Wir haben Gesellschaft! Genau da müssen wir hin. Habt ihr diese Hüften gesehen? Mit einem geilen Huf aus meinem Glauben! Ferdinand geht sterisch ab. Sie kommen. Wir müssen irgendwas tun. One, two, three, four, uno, doh, trey, I know you want me. Niedlicher Eichhörnchen. Was? Au! Igel!